Hallihallo, Hallöchen zusammen, Ruppi hier. Schön, dass ihr wieder reinschaut. Und ja, ich bin ganz schön mutig und habe verdammt gute Nerven, dass ich einen weiteren Pack, eine weitere Blisterpackung von Crunchies auspacke. Ja, ihr wisst ja, Mr. Fox und Mr. Crockett habe ich schon ausgepackt. Stinken beide wie die Hölle, wobei Fox geht, der riecht nach Energy Drink mit einem netten Gummibeigeschmack, aber Crockett riecht unfassbar nach uralten Stinkesocken. Boah, aber so richtig dicke, fette, käsige Wollsocken. Meine Freundin hat auch dran gerochen und die meint, genau so riecht ein Huhn aus dem Arsch. Ja, nur so viel zum Thema. Also riechen, Hammer. Und im Gegensatz zu Mr. Fox hat Mr. Crockett auch richtig schön gepiepst, gequietscht, wie auch immer, denn die Viecher machen ja auch Geräusche. So, und jetzt schauen wir uns heute hier Crowner an. Crowner ist ein ziemlich verrücktes Huhn und ja, ob das jetzt nach Hühnerstall riecht, das werden wir uns heute hier anschauen, beziehungsweise das werde ich heute erriechen müssen, ja, und ihr wisst ja, diese Viecher, Crunchies, die stinken, sie machen Geräusche und sie haben irgendein geheimes Zeichen irgendwo an der Stelle, was mit Wärme aktiviert wird. Das haut mich jetzt nicht ganz so vom Hocker, denn es hat jedes Mal kläglich versagt. Ja, man hat es eigentlich nur erahnen können und ihr seht eine riesen Verpackung. Dabei geht es hier nur um diesen kleinen Container, diese kleine Box. Mehr ist da nicht drin. Auf der Rückseite von diesen Verpackungen seht ihr immer die ganzen Charakter. Insgesamt gibt es 12 verrückte Zombie-Monstertiere zum Sammeln. Die hier gibt es. Fox und Crockett haben wir ausgepackt. Heute schauen wir uns Crowner an. Ich hoffe, ich spreche das richtig aus, dieses verrückte Huhn. Dazu gibt es dann auch noch solche verrückten Waffen. Und hier könnt ihr so eine Art Schere, Stein, Papier spielen. Hier wird es euch angezeigt, wer der Gewinner ist, bei welchem Symbol. Ja, wie auch immer, ich packe das Ding hier aus. Und da bin ich mal extrem gespannt, wie Crowner hier riecht oder stinkt oder müffelt. Und was ich aber nicht glaube, dass sich vielleicht auch das Geräusch mal ändert, aber ich glaube es fast nicht. Ich denke mal, die quietschen alle gleich. Ja. Hier haben wir den Container. Wie aufwendig, ne? Rückseite und die ganzen Elemente hier extra gestanzt und reingelegt. Der Hammer. Was für ein Aufwand. Und die Dinger wurden mal echt arschteuer verkauft. Kann ich für das, was man letztendlich für das Geld kriegt, nicht nachvollziehen. War total überteuertes Zeug. Und jetzt kriegt ihr es mittlerweile teilweise zwischen 1 und 3,99. Das ist absolut okay, ne? Von dem her. Also, Crowner. Auch wieder in so einem kleinen Container zum Zuschrauben, damit der Geruch erhalten bleibt. Hier ist so eine kleine Kette mit dran. Könnt ihr an euren Schulranzen oder Schlüsselbund oder was weiß denn ich wohin machen. Ja, der schlafenden Oma an den Zeh hängen oder was ihr wollt. Auf jeden Fall ein netter Container. So, ich schraube es mal auf und bin extrem gespannt. Ja, kleine Anleitung, das ist aber nicht wirklich wichtig. Ich bin extrem gespannt, wie dieses verrückte Huhn hier riecht. Also ich darf euch sagen, der Gestank von Crockett stand noch lange in der Luft. Boah, das war also der ist richtig, richtig übel. Alter Verwalter, hey. Das wollt ihr nicht riechen, ehrlich. So, und das Huhn duftet auch schon ein bisschen. Oh, ich hau's mal raus hier. Ich traue mich eigentlich gar nicht hier hinzuriechen, aber es sieht klasse aus. Ja, nee, komm, ich riech mal. Ah, boah, ja, Gott, es riecht zum Glück nicht ganz so schlimm wie Crockett. Es riecht eher nach einem total miefigen Zimmer irgendwie, ja, als ob da einer drin geraucht hätte und es riecht nach Lakritz oder irgendwie nach Teer oder sowas. Also ich würde sagen, das Ding hier riecht nach Teer oder Lakritz oder so. Nee, verrauchte Vorhänge. Verrauchte Vorhänge in so einer Raucherkneipe. So riecht das Ganze.
ne? Mit so gelben Gardinen, ja, so richtig abgefuckt und uralt. So riecht dieses Huhn, genauso wie es aussieht. Also ich finde den Geruch wirklich passend. Wie geil. Oh, da ist gar kein Kleber drauf, merke ich gerade, ne? Bei den anderen war hier Kleber drauf und... Ja, oh, das ist ein jämmerliches Quietschen und es flattert mit den Flügeln, wenn ich hier drauf drücke, seht ihr das? Flattert ein bisschen mit den Flügeln. Oh, jetzt haben einen total bescheuerten Belag auf der Zunge von diesem Geruch. Boah, nee, komm, total vergilbter Vorhang. Danach riecht das ganze Ding. So, hier ist wieder ein Zeichen drauf. Das sehe ich so schon. Das ist der Fisch, ne? Seht ihr auch. Das ist dieses Fischgerippe. Genau, da brauche ich gar keine Wärme drauf geben, denn, warte mal, ich halte mal meinen Daumen drauf. Ein paar Sekunden, ob es dann deutlicher wird, weil das reagiert ja auf Wärme. Ich habe jetzt gerade zufällig warme Hände. So, 20 Sekunden vorbei, sieht man es deutlicher. Ein bisschen, oder? Also, ja, ein Fischskelett. Ja, und das Huhn ist Weltklasse. Jetzt mal ohne Scheiß, das Ding ist absolut oberhammergeil. Guckt euch diesen Comic-Stil an. Der Burner, ja, dieser Kamm hängt nach vorne. Dann seitlich noch diese roten, wie heißt es bei Hühnern? Ich weiß gar nicht. Ja, Schnabel gut getroffen, die Augen total fertig, grün unterlaufen mit den Stressvenen, die man hier sieht. Ne? Vor allem gucken die Augen nach zwei Richtungen, absolut genial. Hier ist irgendwie ein Kotzfleck drauf, dann hier so eine, was ist das, eine kleine Fliege, die sie nicht bemalt haben. Dann hier überall so Wärzchen, ein Wurm sagt auch Hallo. Ne? Ja, klasse, klasse. Hier ist auch noch ein Wurm, ne? Haben sie nicht bemalt und ja, die Federn hinten hat es auch verbogen. Klasse, die Flügelchen sind einfach mega verkümmert. Ja, vielleicht Legebatterie, keine Ahnung. Hier auch noch die Füßchen zu sehen. Also klasse Charakter, super, gefällt mir hammermäßig gut. Ja, sitzen kann es auch nicht mehr und meine Finger riechen jetzt so dermaßen stinkig, ja, nach verrauchter Bude. Boah, ich sag's euch. So, Höhe würde ich sagen 7 cm und wir haben eine Länge oder Tiefe von ebenfalls 7 cm. Mehr ist es nicht, aber ist absolut klasse. So, also Crockett hole ich nicht mehr hier raus, den lasse ich drin, der ist absolut oberätzend, aber Mr. Fox, der nach Energy Drink, nach roten Gummibärchen schmeckt, den stelle ich da mal gern daneben. Fuchs, du hast die Gans gestohlen, in diesem Fall trifft es nicht zu. Wir haben hier ein verrücktes Huhn und ich glaube nicht, dass er es wirklich haben möchte, weil die sind komplett abgedreht, oder? Die sind doch hammermäßig geil. Ich finde die ultra gut gelungen. Darum habe ich sie mal auch besorgt. Ich finde die klasse. Ne? Aber der ursprüngliche Preis, keine Ahnung, 17,99 oder was sie da mal verlangt haben, das ist total daneben. Echt total daneben. Okay, beide quietschen übrigens gleich schlecht. Ja, der einzige, der richtig gut quietscht, ist das Krokodil. Bis jetzt. Ich bin noch gespannt auf die anderen Charakter, die wir hier noch rausholen werden. Oh, die stinken so bestialisch, wenn man die zusammen riecht. Das ist ja ganz übel. Ja, jetzt riecht es nach abgestandenem, verrauchten Energy Drink. Das ist ja richtig übel. Ich kriege meine Hände nie wieder von diesem Geruch befreit. Alter Verwalter. So, jetzt bleiben sie natürlich auch schön sitzen. Sehr schön. Was ein tolles Abschlussbild, oder? Boah, hier verrauchtes Zimmer und hier rote Gummibärchen-Grütze. Hey, das ist wirklich krass. Leutchen, okay, also dann sperre ich diesen Hahn oder dieses Huhn ganz schnell wieder in seine Behausung. So, jetzt haben wir es wieder drin. Alles ist gut. Die Finger stinken, die Luft riecht auch und ich kann euch sagen, die Dinger riechen wirklich ganz intensiv. Also das finde ich ist noch das Beste an der Figur. Oh, was sehe ich denn da? Klemmt da schon wieder ein Ei drin? Oder wie oder was? Ist so geil. Also, wir haben hier Crowner, wir haben hier Crockett und wir haben hier Fox. 3 von insgesamt 12 Charakteren. Ein paar habe ich noch da, werde ich auspacken und vor allem beschnuppern, ja, wie die riechen. Aber die sind echt Weltklasse. Wenn man Spaß an sowas hat, macht man da nichts falsch. Ich kann nur hier nochmal sagen, lasst die Dinger auf keinen Fall offen stehen. Eure ganze Bude stinkt danach. Kann ich euch garantieren.
Und wenn Crockett eure Bude verstinkt, ihr werdet ausziehen. Ich garantiere es euch. Das ist ganz, ganz, ganz übelst, Leute. Übelst. Okay, dann würde ich sagen, war es das wieder zu diesem Video. Die anderen folgen noch. Ich bedanke mich bei euch fürs Reinschauen und sage ciao, tschüsschen. Bis zum nächsten Mal, euer Stinky. Yay!